Also folgendes Thema heute. Ich habe hier einen Blitz, das ist so ein Yongnuo Speedlight, also das JN568EX3. Das habe ich mal gekauft, weil ich mir zu dem Zeitpunkt keinen ordentlichen Canon-Blitz leisten konnte. Also geplant war dieses Ding für die Verwendung auf einer Canon. Und ich mache in der Regel wenig mobile Bilder mit Blitzen, aber wenn ich blitze, also mobil blitze, dann brauche ich auch viel Blitz. Und in diesem Fall, also in meinem Fall, sollte dieses Ding hier auf einer Fotobox laufen über Stunden hinweg. Und ein Problem gibt es ja immer bei Blitzen, die wollen Batterien. Und um mich von den Batterien frei zu machen, habe ich dieses Gerät umgebaut auf die Verwendung mit einer USB-Stromquelle. Bei diesem schon fertig gebauten Gerät kann ich es einmal vorführen. Also hier haben wir USB-C, hier diese kleine Platine, ist auch hat einen USB-C-Stecker. Wenn ich das hier einstecke, dann wacht die Platine auf und freut sich über Strom. Und wenn ich den jetzt anmache, dann lädt der auf. Ich würde jetzt mal, weil die Kamera das sonst nicht sieht, auf volle Pulle stellen. So, der ist jetzt auf manuell volle Leistung gestellt. Lassen wir noch aufladen. Also solange das hier blau ist, ist noch nicht viel passiert. Schneller. So. Und wenn er vollgeladen ist, signalisiert diese Platine das tatsächlich, indem hier diese blaue Lampe aufleuchtet. Jetzt ist die, also eigentlich hat die Platine überhaupt gar keine Ahnung, was hier vonstatten geht. Das erkläre ich euch später weswegen. Aber es hat sich herausgestellt, sobald das hier leuchtet, ist er richtig voll geladen. Wenn ich den Blitz jetzt hier abfeuere, dann dauert es etwa 8 Sekunden, bis der wieder in Stimmung ist. Und es sind natürlich unrealistische Bedingungen. Niemand würde Leute mit einem aufmontierten Kamerablitz mit voller Leistung zum Erblinden bringen. Normalerweise nutzt man den mit der TTL-Funktion. So, und erstmal auf gleichmäßig. Und mit der TTL-Funktion kann der in einem relativ engen Rhythmus abfeuern. Die Fotobox, wo der eingesetzt wird, die feuert 4-mal und dann ist gut. Der Abstand ist tatsächlich noch länger. Das heißt, ich kann diesen Blitz immer wieder nehmen und der wird extern aufgeladen. Das funktioniert mit einer, na, hier ist es jetzt eine Steckdosenversorgung, die auch in der Fotobox zum Einsatz kommt und unterwegs könnte ich den aber auch an einer Powerbank anschließen. Das funktioniert auch. Jetzt ist es so, dass mir kürzlich durch einen Bekannten noch ein richtig echter Canon-Blitz geschenkt wurde. Der hatte ein kleines Problem, weil da Batterien ausgelaufen waren. Und ich stecke das hier mal aus. Der Kollege kommt beiseite. Jetzt kommt der hier ins Spiel. Der sieht so aus. Das ist ein Speedlight 430EX2. Im Prinzip eine Klasse kleiner. Und an diesem Gerät, das werde ich jetzt auch dahin umbauen, weil das Batteriefach hier habe ich zwar gereinigt. Da sind sogar Batterien drin. Aber hier drin sind Batterien ausgelaufen, das korrodierte hier fröhlich vor sich hin und ich gehe mal davon aus, dass das nicht zu Ende ist. Also dachte ich mir, wenn ich den benutze, benutze ich den tatsächlich auch wieder den ganzen Abend auf der Kamera und dann bin ich sicherlich besser bedient, wenn ich den auch auf USB umbaue. Einmal, weil ich dann nicht vergesse, Batterien rauszunehmen und zum anderen, weil ich sowieso nie die Batterien zur Hand habe, wenn ich sie tatsächlich brauche. Aber von Powerbanken bin ich mehr oder minder umzingelt. Also das Problem mit Blitzbatterien ist, also es sind jetzt hier alkaline Zellen drin, wenn der Blitz auflädt, nimmt der aus der Batterie, was er kriegen kann. Und der lutscht die Batterien tatsächlich leer bis zum letzten. Und wenn die ihre Polarität verloren haben, weil die entladen sind, also dann wollen die wirklich gerne auslaufen. Und man vergisst sie halt. Ne? Man macht so einen Termin und dann macht man damit Fotos und dann legt man das Ding ein halbes Jahr in die Ecke und dann ist er tot. Gut, der ist nicht tot. Also ich zeige das mal eben, dass er tatsächlich funktionstüchtig ist. Kann man anmachen, der lädt auch auf und ja, funktioniert. Jetzt soll der umgerüstet werden. So, was ich vielleicht noch vorher sagen sollte, für diesen Umbau brauchen wir, weil es konvenient ist und mit meinem Wurstfinger nicht an einem USB-C-Anschluss herumlöten kann, verwende ich hier eine solche Ladeplatine. Die kann man für den Gegenwert von 80 Cent
bei einem großen Auktionshaus kaufen. Das ist eigentlich eine Ladeplatine zum Aufladen von Lithiumbatterien. Und neben einem gut eingebauten USB-C-Port, also eine USB-C-Buchse, hat das hier rechts und links zwei Lötstellen, wo man alternativ auch 5 Volt einspeisen könnte. In unserem Fall ist es so, dass ich an diesen beiden Stellen die 5 Volt, die über die Buchse reingehen, wieder abgreife und in den Blitz weiterleite. Und ihr habt das gerade bei dem anderen Blitz gesehen, diese beiden LEDs hier drauf, die normalerweise den Ladezustand machen, die geben auch eine Interpretation zur Spannung, die von der Powerbank oder vom Netzteil kommt. Weiterhin braucht man für Blitze dieser Größe, also für den Yongnuo wie auch hier für den Canon, einen Lastwiderstand. Die sehen so aus, das sind keramische Widerstände. Und dieser hat 1 Ohm und 10 Watt Leistung. Steht ja auch tatsächlich drauf, blödes Huhn ich. Also hier 10 Watt, 1 Ohm. Und dieser Widerstand ist notwendig, damit das USB-C-Netzteil oder die Powerbank nicht denkt, Kurzschluss. Also der begrenzt den Stromdurchfluss, der verwandelt einen Teil des Ladestroms in Wärme. Was zusätzlich dazu kommt, man kann ihn gut verstecken. Er ist nämlich in etwa so groß wie eine Mignon-Batterie. Das heißt, der kommt nachher hier in das Batteriefach rein. So, jetzt müssen wir noch ein paar Messungen vorab machen. Also wenn dieses Ding hier an Strom angeschlossen ist, die große Frage ist, wo sind Plus und Minus? Diese Info brauchen wir nachher. So, ist an und freut sich. Ist auch irgendwie so leicht, dass es sich jetzt wegdrehen will. Genau, es hat nichts Eiligeres zu tun als das. So, jetzt brauchen wir ein Messgerät. Und der Kollege wird uns hier jetzt freundlicherweise verraten, wo welche Spannung anliegt. Die Boards kommen zwar gefühlt irgendwie alle aus demselben Eckchen, aber sie können sich schon unterscheiden. Zweimal, das ist gar nichts. Warum? Oh, hier 5,26, wobei Plus ist hier unten und Minus ist da oben. Komm schon. Ja, das heißt, da kann ich nachher die Spannung abgreifen. Und freuen tut sich außerdem noch. Also da habe ich schon mal dran rumgefummelt und tatsächlich ist die Ladeschaltung hier kaputt. Aber die Buchse ist noch guter Dinge und das ist ja eigentlich das, was wir brauchen. So, ein Blitz wie diese Canons oder auch diese Yongnuo Clans, die im Prinzip, scheint diese Firma für Canon herzustellen, die haben hier einmal auf der Unterseite 4 Schrauben und wenn man, das muss man entriegeln, um das drehen zu können, wenn man das hier quer stellt, gibt es hier auch nochmal Schrauben. Die müssen raus, um das Gerät öffnen zu können. Das sind übrigens Schrauben, die super verschwinden können. Also arbeitet an einem Ort, wo ihr, ich sollte an einem Ort arbeiten, wo ich Dinge lagern kann, ohne dass sie sofort abhauen. Hier vielleicht. So. Kommt der Boden ab. Hier steht noch die Schraube. Kommt der Boden ab. Ja. Und jetzt ist auch die Schraube rausgekommen. Also hier sind die Leitungen, die zur Kamera gehen. Und die sind hier eingesteckt. Das ist von Blitz zu Blitz unterschiedlich. Also ihr werdet, wenn ihr das tatsächlich nachmacht, die unterschiedliche Verbindungen finden. Aber für mich ist es jetzt schön, dass ich das trennen kann. Dann baumelt mir das nicht die ganze Zeit daran so blöde rum. Hier unten blicken wir jetzt auch schon auf Dinge, die Hochspannung führen können. Deswegen bringe ich jetzt mal die Handschuhe ins Spiel. Also an dieser Stelle sei nochmal gesagt, ein Blitz arbeitet mit Hochspannung, mit so viel Hochspannung, dass es auch für das Herz problematisch werden könnte. Deswegen solltet ihr solche Arbeiten nur machen, wenn ihr mit Elektronik-Basic-Verständnis so einigermaßen vertraut seid und wenn ihr einschätzen könnt, wo man da nicht dran fassen sollte. Irgendwo in diesem Gerät versteckt sich ein dicker Ladekondensator und der kann sich natürlich
auf eine ordentliche Spannung. Die Dinger sind teilweise ausgelegt bis 400 Volt, aufladen und das ist nichts, wo man unbedingt seine Finger reinstecken möchte. So, jetzt geht's weiter. Ich möchte da meine Finger reinstecken. So, verdrehen. Jetzt, ja super, das kann ich mit den Handschuhen jetzt nicht machen, wie ich mich kenne. Ich schon so Wurstfinger. Also, warte mal, das machen wir nachher ab. Hier, wo diese beiden Schrauben sitzen, ist ein kleiner Metallsteg. Also wenn ihr sie beide rausmacht, fällt euch der Metallsteg entgegen. Deswegen mache ich nur eine Seite ab. Der geht also in etwa so weit, wie ihr die Schraube im Gehäuse stecken seht. Und auch ein bisschen kürzer, kann man super mit den Handschuhen fassen. Kann ich genauso gut versuchen, mit Fäustlingen, Messer und Gabel Schokolade auszupacken. So. Hier auch. So. Und jetzt kommt mir schon alles entgegengefallen. Super. Komm. So, das ist es. Auch dieses Teil hat ja so eine gewisse Baumelneigung, deswegen stöpsel ich das jetzt hier auch ab. So, das brauchen wir später. So, hier haben wir jetzt das Batteriefach, die Elektronik. Hier geht es weiter zum Blitz. Und kurz mal zur Orientierung. Die Hochspannung wird tatsächlich hier unten erzeugt. Also man sieht hier, diese beiden Kabel, die hier weggehen, die sind dicker isoliert und laufen nachher oben rein. Das heißt, hier oben in dem Blitzkopf ist der Kondensator nicht. Der wird sich irgendwo anders verstecken, wo wir ihn jetzt gerade nicht finden. Gut, also Vorsicht ist geboten. So, fairerweise muss ich sagen, ich war hier schon mal unterwegs in dem Ding. Deswegen ist hier schon mal drin gelötet. Ich habe das nochmal rückgängig gemacht für diesen Umbau. Wenn ihr das Ding so vor euch liegen habt, ist natürlich die große Frage, wo sind Plus und Minus? Die meisten Hersteller sind so freundlich, das farblich zu kodieren. Also man kann das hier sehen. Hier an dem Batteriefach sind zwei, naja, leicht korrodierte Kontakte. Hier einmal Minus, da einmal Plus. Das sollte wohl klappen. Zur Sicherheit können wir das auch messen. Also werde ich das jetzt messen. Sollte man nicht so tun, als wenn ich mehrere Personen bin. Also Batterien rein. Zuklapsen. Netterweise hält das auch, wenn Teile des Gehäuses weg sind. Das sind die Handschuhe, sind aber auch für wahrscheinlich kleinere Hände. So, wenn wir das hier nochmal nachchecken. Hier sind die Batterien eingesetzt und wenn ich jetzt aufgehe, habe ich hier 6 Volt. Und jetzt muss das hier irgendwie zum Husten gebracht werden. Erstmal die Batterie raus. Also da muss das alles irgendwie eingebaut werden. Ja. So, das Batteriefach bietet wenig Platz nach unten. Mal gucken. Wenn ich den hier reinsetze, der wird sowieso sofort umfallen. Super Sache. Also, er sollte an einem der beiden Pole landen. Also entweder hier oder hier in diesem Fach. Kann ich irgendwo durchgucken? Oh, guck mal. Hier ist ein Loch. Wo kommt denn das raus? Hier ist ein kleiner Spalt und... Oh Mann, oh Mann. So, nochmal. Hier kann ich... Ja, man kann es da sehen. Also, der Kollege hier sollte... Also zufällig ist hier unten neben diesem einen Pol ein Loch. Oh, oh. Reicht mir jetzt gerade ein bisschen die Finger da unten reinzukommen. Yes, da ist er. So, einmal durchziehen. So, weiter rein geht nicht. Das Kabel muss gleich hier hin. Hier an dieser Stelle hat der Canon Blitz unter einer Gummikappe, die einem entgegenfällt, wenn man den auseinander nimmt, eine kleine Metallplatte. Dort kann man bei manchen Variationen dieses Blitzes ohnehin eine Spannungsversorgung anbringen.
An dieser Stelle, also ich habe die Metallplatte, kann man einfach rausziehen. Und an dieser Stelle werde ich nachher das Kabel nach außen führen, um auf der Außenseite diese Platine anzubringen. So, jetzt muss der Lötkolben noch warm werden. Mal schauen, kommt da schon was? Ja, ja, nein. Ja, gut. So. Dann. Das hier auch nach oben richten, dass man hier was sieht. Also ich hatte erst darüber nachgedacht, das nach außen zu führen und den Lastwiderstand und die Schaltung zusammen auf der Außenseite anzubringen. Aber nachdem ich das bei dem anderen Blitz nach innen eingebaut habe, weiß ich, es ist nicht notwendig, das zu machen. Und es sieht auch irgendwie eleganter aus. Das kommt hier hin. Lege ich hier drüber. Andrucken. Und dann wird das festgelötet. So, das hat jetzt hier eine Verbindung zu dem eigentlichen Pluskabel, das die Platine versorgt. Das hier ist ein Minuskabel. Ich werde hier irre. Also mit den Handschuhen fühlt man genau gar nichts. Deswegen gehe ich jetzt mal auf den Einhandschuhbetrieb über. So, das wird jetzt mal abisoliert. So, dann wird der verzinnt. So, das alte Kabel kommt hier ab. Altes Kabel. Und ein neues Kabel kommt hier dran und das wird auch gleich so rum angelötet, dass es hier direkt die Kurve kriegt. Und zum Ausgang. So, das ist das. Jetzt haben wir hier drinnen noch jemanden sitzen. Was habe ich denn hier für Litze? 0,14 Quadrat. Moment, ich brauche nur eine Ader. Die rote. So. So, dieses Kabel muss auch hier rein und dann nutzen wir einen etwas anderen Port, nämlich den hier. Den aber fest, man kann nicht rein. Ich muss mir also einen Port machen. Ich weiß nicht, ob ich direkt hier reingehen sollte, wo das Kabel von dem Lastwiderstand rausgeführt ist, weil es erwärmt sich und wenn diese beiden Kabel sich kurz schließen, dann haben wir ein Problem. So, einmal bruckeln. Das tun wir dann jetzt auch wieder mit Handschuhen. Man kommt nicht weiter, aber wo bleibt es denn stecken? Ach wo! Das gerät hier in die Mitte, wo dieser Dorn steht. Hier ist in der Mitte des Batteriefachs ist ja so ein kleiner Dorn. Und da geht das rein. Und das ist, glaube ich, ein Thermofühler. Der soll merken, wenn die Batterien sich überhitzen. Na, so ein Spaß. Gut. Dann mache ich mir jetzt ein Loch. So, der Dremel macht heute Urlaub. Also ich gehe jetzt hier hin und riecht ein bisschen nach verbranntem Kunststoff. Und jetzt sind wir da, wo wir hingehören. Was hier jetzt so hochgeschmogelt ist, das auf der Außenseite ein bisschen abgeschnitzt werden, weil das Gehäuse so stramm da drüber geht. So, jetzt kommt das Kabel hier rein und damit laufen wir bis hier drüben hin. Also hier drüben habe ich das Kabel von dem Lastwiderstand. Den bocke ich jetzt mal hier ein bisschen hoch, dass man das besser sehen kann. Da brauchen wir nicht die volle Länge. Das ist Nummer 1. Dann brauchen wir hier das Kabel. So, das kann ich jetzt nicht mit bloßen Händen machen. So, dann werden die beiden Kollegen hier wieder verzinnt. Dieses Ende auch. Und na komm. Also, ein Stromschlauch fliegt hier noch rum.
auch noch drüber. Schon wegen der Ästhetik. Der kommt hier hin. So. Und dann werden die beiden Kollegen hier verbunden. Yes. So, das kommt hier drüber. So, mit dem Schrumpfschlauch kann ich hier mit dem Feuerzeug drüber schrumpfen, damit der nicht mehr abhaut. Und dann kann das alles darunter gezogen werden. Das muss hier einmal umgebogen werden. So. Und dann ist das Kabel hier drin. Auch kann zu. Und ich habe hier die beiden Kabel. Das ist im Wesentlichen alles, was ich in dem Gerät machen kann. Und dann wird das wieder zusammengebaut. Und zwar, worum gehört der Vogel eigentlich? Hört mal, hier sind Markierungen. Wenn ich den jetzt so rum aufsetze, das ist jetzt unversucht. Ja, Mann. Yes, so muss er. So, also der Blitz kann einmal 90 Grad nach rechts und einmal auf die andere Seite komplett nach hinten gedreht werden. Und das muss natürlich nach dem Zusammenbau auch wieder gewährleistet sein. So, diese beiden Kabel, die führe ich jetzt hier unten raus. Hier ist auch das Kunststoff hier drunter. Und wie so häufig passen Sachen beim Zusammenbau nicht mehr zusammen. Warum geht das nicht? 2 oder 3 Hürden gibt es zu nehmen. Zum Beispiel das hier, wo kommt das jetzt her? Hat jetzt einen eigenartigen Verlauf genommen. Das sollte eigentlich. Warte mal auf. Das sollte eigentlich mehr so hier unten liegen, sonst klappt das nicht. Also. Zweimal so. Genau so. Ja, deswegen funktioniert es auch nicht. Also da hinlegen. Mit der Blende darüber rutschen. So. Und dann kommen wir hier raus. Zusammenbauen lassen will es sich aber trotzdem nicht. Der Blitz ist irgendwie größer geworden. Welche Hürden gibt es zu nehmen? Das hier brauchen wir jetzt noch nicht. So, eine Seite, andere Seite, hier unten passt es immer noch nicht. Was zur Hölle? Ah, oh, warte mal. Also diese Metalldinger sind ein bisschen labbrig hier dran festgemacht. Und ich bin jetzt das hier mit dem Kabel leid. Also, dass ich das hier drunter durchgeführt. Dann bleibt das wenigstens da, wo ich es haben will. So, noch einmal. Hier stecken keine Sachen raus, die da vorher nicht waren. Hier auch nicht. Also machen wir mit viel Geduld und Spucke. Zusammensetzen und ach, guck mal hier oben. Diese Dinger wollen nicht auf Anhieb hier rein. Jetzt. Also es waren die Bügel, die hier oben, also Moment, hier drunter sitzen, die machen Schabernack. So. Gut. Die beiden Kabel, die nicht ganz, laufen jetzt fast so, wie sie wollen. So, jetzt kommen die aus dem Schacht raus. Und ich kann mich daran machen, den ganzen Plunder wieder zusammenzubauen. Da haben wir dann jetzt
diese hier, die Steckerchen sind kodiert, die kann man nur so rum reinbauen. Andersrum geht es einfach nicht. Und das Ding, das da von unten dran kommt, der Kollege hier, los, komm schon. So. Und dann kann das hier wieder draufgesetzt werden. Und ich schraube mich in Ekstase. So, die längeren Schräubchen kommen hier rein. Der Schraubendreher ist magnetisch. Das ist eine Überraschung. So, mal gucken, ob ich das schaffe, ohne eine halbe Stunde auf dem Fußboden rumzurutschen und die Schrauben zu suchen. Und hoffen wir das Beste. Yes, jetzt ist es drin. Habe ich eigentlich schon erwähnt, dass man, wenn man sowas macht, sämtliche Garantieansprüche verliert, die man möglicherweise jemals gegenüber Canon oder sonst irgendeinem Hersteller hatte. Falls nicht, habe ich es jetzt getan, denn mit dem Öffnen des Gerätes erlischt die Garantie und alles, was hier da drin rumfummelt, ist dann eure Sache. Und hier haben wir den Lastwiderstand, der ist ja so ein bisschen frei flottierend drin. Und wenn ich jetzt hier dieses Ding drauf mache, dann wackelt da drin auch keiner mehr. So, hier draußen haben wir jetzt diese beiden Kabel. Ich kann mal aus meinen Handschuhen rauskommen. Und wir könnten jetzt einen Testlauf machen gleich. Dafür mache ich hier mal die beiden Kabel blank. Und jetzt haben wir. Damit hier keine Fasern abstehen, verdrille ich das. Jetzt kommt er. Hammer. Ich hätte mir gemerkt, Minus ist hier drüben. Das drücke ich da jetzt drauf. Es ist nicht so, dass es hält, also es muss nochmal kürzer gemacht werden. Es ist jetzt nur für einen Testlauf. Ob es sich noch lohnt, weiterzumachen. Wenn ich ein bisschen sauberer löte, macht es vielleicht wirklich Sinn, weiterzumachen. So, die Verbindung ist dran. Jetzt kommt der Moment, wo der Frosch ins Wasser rennt. Blitz es aus. Ich das einmal ein. Und Schaltung freut sich. Und wenn ich den jetzt einschalte, dann erwacht er zum Leben. Freut sich und sollte jetzt auch aufladen. Ist aufgeladen und blitzt. Kurz mal durchchecken. 1,1, also volle Pulle. Kommt da auch. Ja, das sieht gut aus. Können wir nehmen. Gut. Dann kann ich jetzt erstmal die restlichen Schrauben hier noch reinbrezeln. Die hier oben habe ich nämlich vergessen. Ja. Man sieht das so ein bisschen, hier hat er so eine Beule, also wenn ich hier mit dem Schraubendreher hinbekomme, ich mal schräg. Das heißt, es ist leichter zu drehen, wenn ihr den einmal so umdreht. Da kommt ihr nämlich dann gerade auf die Schraube. So, zweite Schraube. So, ist auch fest. Damit sieht es schon wieder fast aus wie ein Blitz. Ja, also irgendwie muss der Blitz ja nachher so auf der Kamera sitzen, dass sich die Sachen nicht behindern. Also wenn ich jetzt so einen USB-Stecker habe, wie den hier, und stecke das, ist der aus, hier, und stecke das hier rein, dann hier ist der Kamerasockel, also der Sockel vom Blitz. Also muss der hier relativ weit oben zu sitzen kommen, so etwa, damit das funktioniert. So, hier, das ist glattes Gehäuse, da kommen wir nicht gut mit zurande. Ach, warte mal, haha, ich habe ja welches besorgt. Und zwar, die weiteren Arbeiten möchte ich mit dem Uhu Plus hier machen. Bei dem Yongnuo Blitz habe ich das mit Heißkleber gemacht. Ich will jetzt noch zeigen, wie gut der hält. Und hier machen wir das mit Uhu Schnellfest. In der Hoffnung, dass ich
jetzt nicht die Platine killen. Ich bilde mir ein, dass das besser halten wird. So, als erstes muss das hier aufgeraut werden, damit dieser Klebstoff eine Möglichkeit hat zu fassen. Dann haben wir hier dieses Ding. Hier ist eigentlich eine schöne Mischschale dabei, aber die brauchen wir später für was anderes. Die versauen wir jetzt noch nicht. Was gibt es hier noch dabei? Mischstapel und jetzt ist das Ding. So, ich nutze jetzt zum Mischen einfach mal diese Wanne. Ich mache so einen Tropfen rein. Ach komm, sind wir nicht so kleinlich. So. Zurückziehen und irgendwo hier, ach hier ist der Verschluss. Hier ist der Verschluss für die beiden Dinger, damit einem der Kram nicht über den Tisch läuft. So, jetzt ist das erstmal verschlossen. Schnellfest ist ab dem Rausdrücken aus der Spritze für 5 Minuten verwendbar und braucht danach eine Viertelstunde und dann ist er ausgehärtet. So, dann kommt hier jetzt mal ein ordentlicher Batzen drauf. So. Und da setze ich jetzt diesen Kollegen drauf. Komm, brav. Und ja, also man macht genau das, was ich von diesem Zeug kenne. Jetzt weiß ich auch wieder, warum ich den Klebstoff so ungern verwende. Weil die Sachen laufen nämlich alle weg. Also jetzt gerade hier auch. Will ja nicht da bleiben. Oder doch? Gut, also wir haben jetzt hier einen Ticken zu viel Klebstoff. Der Kollege hier rennt mir auch komplett weg. Das heißt, ich muss jetzt erstmal grundsätzliche Rettungsaktionen machen, bevor das ganze Teil... Wo ist denn der Lappen? Oh Mann, das kann man sich doch nicht mit ansehen. So, jetzt, Lappen ist gefunden. Du bleibst hier. Also dieser Klebstoff hat ein bemerkenswertes Eigenleben. Und ich greife jetzt mal auf die guten alten Tricks zurück. Weil das hier, also was hier gerade konkret auf dem Gehäuse passiert, das braucht keine Sau. Ja. Echt unfassbar. So, der muss verhältnismäßig nach hier oben und dann kommt da ein Klebeband drauf. So. So bleibt der erstmal. Jetzt mal checken. Stecker ist sauber geblieben. Der Abstand des Steckers zu der Oberfläche, also zu der Gehäuseoberfläche, ist groß genug, dass da nachher überhaupt ein Stecker drin hält. Und wir überspringen jetzt einmal die Trocknungszeit. Ein paar Minuten sind schon vorbei und der Klebstoff hat schon abgebunden. Das heißt, ich kann ja schon mal ein bisschen wieder daran arbeiten. Hier muss gleich ein Gehäuse drüber. Und der Grund, weswegen ich diese Schale nicht verwendet habe, ist, dass die nachher unser Gehäuse formen wird. Der Dreh ist folgender. Das hier muss ein bisschen versiegelt werden. Das könnte man jetzt auch so offen liegen lassen, aber da sind jede Menge Lötstellen und Leute werden durch das Licht angelockt und patschen da mit ihren Fettfingerchen drauf rum und das brauche ich nicht. So, deswegen gucke ich jetzt einmal, wenn ich das hier draufsetze, so dass es das Gehäuse einschließt, dann muss das etwa bis hier hingehen. Mal so einen Marker machen. Genau, jetzt ist ein kleines Loch drin. So, das heißt, die Schale geht bis hierhin. Nachher. Und wenn ich das jetzt schlau genug hinkriege, dann kann ich diese Schale gleich als Förmchen verwenden. Also ich muss sicherstellen, dass wenn ich gleich mit diesem Klebstoff, der gar nicht so zähflüssig ist, wie ich vermutet habe, hier hantiere, dass der hier nicht reingerät. Von hinten ist das Ding einigermaßen versiegelt, aber von vorne ist kritisch. Deswegen kommt hier jetzt ein Stecker rein. Bevor ich mit dem hantiere,
löte ich jetzt erstmal die Kabel noch um, damit das hier so aussieht wie gewollt. So, die beiden kommen ab. Die können kürzer werden. Der rote braucht nur so lang. Und der schwarze braucht nur so lang. Mehr muss nicht. Einmal die Isolation darunter holen. So, einmal. Zweimal. Damit das gleich flotter bindet, werden die erstmal hier verzinnt. Die Art und Weise steht irgendwo ein kleines Kabel ab. Und jetzt hier der rote. Und hier drüben dann der schwarze. Damit sind die Verbindungen wieder gemacht. Das hier wird nachher auch noch verfüllt, dass hier nichts reinkommt und man sieht so ein bisschen blanke Teile dadurch blitzen, dass das verschwindet. Aber jetzt kümmere ich mich erstmal hier drum. Und dafür rühre ich jetzt nochmal etwas Klebstoff an. Jetzt mal gucken, ob das funktioniert oder ob ich nachher eine neue Schaltung daran machen kann. Das wird spannend. So. Das heißt, ich schnell handeln, weil der Klebstoff hat natürlich nichts Eiliges zu tun als das, was er vorhin auch gemacht hat. Der ist nämlich schon wieder auf der Flucht. So. Ich habe ihn jetzt in der Schale drin und muss ihn hier hinbekommen. So, genau so. So, das ist fein. Hat jemand das Klebeband gesehen? So, festpappen. Hier. Und hier. Jetzt schaue ich nochmal, habe ich hier noch ein bisschen, um hier oben etwas reinzukriegen. Und ich werde gerade auch meinen eigenen Prinzipien untreu. Erstmal jetzt der Stecker rein. Komm. Ach, der ist schon drin. Gut. So. So. Ich mache es nachher. Also ich warte jetzt erstmal brav 10 Minuten ab, 5 Minuten ab, bis der Klebstoff hier anfängt zu binden. Weil er mir den Gefallen nicht tut, hindere ich ihn in der Zwischenzeit daran, hier mit herausfließendem Klebstoff das ganze Ding zu versorgen. Also hier unten ist das Gehäuse so eigenartig gebogen, da muss ich drücken. Jo, und so verbringe ich dann jetzt erstmal ein wenig Zeit. So, hier ist auch gerade ein interessantes Fehlerchen aufgefallen. Wenn ich das Kabel hier reinmache, dann drückt es hier drauf. Das heißt, das hier muss auch anders verlaufen gleich. Das kommt hier drunter nachher. So, dahin. Geht dann in die Ecke. So. Das wird funktionieren. So. Der Stecker rutscht hier nicht ganz drauf. Das heißt, das Kabel kann ich hier so herführen. So, hier drunter wird es jetzt schon ordentlich warm, dass es der Klebstoff bindet. Jetzt muss ich mal überlegen, wie ich dieses Loch hier verschließe. Ich hatte erst die Idee, ich flute es komplett mit Heißkleber, aber ich habe ja noch dieses Deckelchen. Also eigentlich muss ich hier nur einen Durchlass für die beiden Kabel machen. Das mache ich jetzt hier mit dem Seitenschneider. Einmal und komm, zweimal. So, und dann kann das hier eingesetzt werden und sieht relativ elegant aus. Sind wir schon wach? Ja, da kommt was raus. Also ein nicht zu geizig Heizkleber. Und das hier drauf. Ich werde mir jetzt traditionell die Pfoten verbrennen. Ja, genau so. So, jetzt. So muss er hin. Hier ist noch ein bisschen, da fehlt noch was. So, dann mache ich das noch hier hin. Und
Also ich verwende das Messer jetzt zum Verstreichen des Klebstoffs und nicht zum Schneiden. Die Kabel sind doch ein bisschen empfindlich an dieser Stelle. So, ist das Deckelchen da drauf geklebt. Diese Stelle ist mit dem Heißkleber versiegelt. Mache ich erst einmal den Stecker hier rein. Das letzte, was ich brauche, ist, dass ich mir unbeabsichtigt hier etwas reinläufe. Klebstoff hier drauf, nicht so viel. Und dann bringe ich mich in Position und hoffe, dass ich ihn dahin tropfen lassen kann, wo er hin soll. Ja, einmal. Da passt noch ein bisschen mehr hin. Komm. Da rein. So, mal abwarten, ob es das ausfüllt. Oh, da kommen noch mehr rein. Am Ende läuft das an irgendeiner anderen Ecke wieder raus. Aber mal sehen. Das müsste jetzt soweit durchgehärtet sein, dass es keine Dummheiten mehr macht. So, noch ein bisschen mehr. So langsam kommt hier der Klebstoff hoch. Ich sehe ihn jetzt hinter dem transparenten Kunststoff hochsteigen. So. Hier nochmal vom Nahen. Also hier ist jetzt der Klebstoff reingeflossen. Das ist dasselbe Kunststück. Oh, Überraschung. Auf der anderen Seite ist er auch angekommen. Das ist ja einmal rumgeflossen. Also ich habe hier auf der, also es ist ein bisschen schief aufgesetzt. Ich habe auf der breiteren Seite mal eingefüllt und mich die ganze Zeit gefragt, wo er bleibt. Und der ist tatsächlich hier einmal unten rumgeflossen. So, das heißt, ich muss jetzt wieder abwarten. Die Zeit ist vergangen, das ist jetzt ausgehärtet und jetzt schauen wir mal, was da geht. Erstmal das Klebeband wegmachen, dass es hier hält. Darunter kann ich erkennen, das ist ausgehärtet. Also diese Mischschale ist ja so, dass man den Klebstoff, weil die so ein bisschen flexibel ist, darunter rauslösen kann. Also ablösen kann, um da neu sauber Klebstoff drin anzurühren. Und diese Eigenschaft mache ich mir jetzt zunutze, um das hier als Förmchen zu verwenden. Also das macht die Form des Gehäuses. Ist doch ist noch ein bisschen weich. Und das ist jetzt sauber vergossen. Da kann nichts dran kommen. Wenn ich mal doof im Regen stehe, sind die Kontakte alle vergossen. Und hier ist noch kann man den noch abmachen? Ja, kann man. Das ist nämlich jetzt wirklich ein bisschen viel hier. Ja, so, einmal. Und das hier kann auch weg. Dann nehmen wir mal eine stabilere Klinge, um das abzumachen. Jetzt ist die große Frage, ob die Elektronik mir das verziehen hat, dass ich das hier vergossen habe. Ja, leuchtet. Sieht doch schon mal fein aus. Und wacht auf. Ja, sieht gut aus. Ladezeiten bleiben. Also diese Idee, dass der Stecker den Klebstoff davon abhält, hier reinzufließen, das hat sich nur bedingt bewahrheitet. Denn so dicht das auch von der Seite aussah und von den Seiten, ist anscheinend Klebstoff von der Unterseite der Platine in den Stecker reingekommen. Und da war es gut, dass das hier angesteckt war, weil die Kontakte so nichts mitbekommen haben. Das war Glück. Und wäre jetzt Klebstoff hier dran gekommen, dann hätte ich das ganze Projekt in den Eimer treten können. Also es war einerseits gut, dass ich den Stecker da drin hatte, um zu verhindern, dass der Klebstoff von dieser Seite an die Kontakte kommt. Andererseits war auch ziemliches Glück, weil es hätte auch mehr reinlaufen können. Ich weiß nicht, ob das so die Optimallösung ist. Wenn man bei dem anderen Ding guckt, wie ich das da gemacht habe, also das ist jetzt der Yongnuo, da habe ich die Platine mit einem Batzen Heißkleber da drauf geklebt und auch eine solche Mischschale genommen, aber ich habe die einfach komplett als Gehäuse genommen. Allerdings soll dieser Blitz auch nur indoor verwendet werden.
Vielleicht kriege ich noch mal einen Vogel und vergieße das von außen. Förmchen habe ich ja schon. Das bleibt aber jetzt erstmal so. Abschließend noch die Frage, ne, das ist ja jetzt ein Kabel von einem Netzteil. Wenn ich mobil unterwegs wäre und hätte eine Powerbank, die das bespielen soll, nehmen wir mal diese hier. Der Stecker ist drin, der Stecker ist auch drin und ich stecke es rein und die Powerbank erwacht. Die Powerbank ist nicht besonders stark, die geht ein bisschen in die Knie beim Laden und nehmen wir auf volle Pulle. Deswegen hat man jetzt auch hier so einen Wechsel, dass kurz an dieser Stelle die rote Lampe brennt. Also das heißt, immer wenn das rote Licht hier angeht, dann reicht die Spannung nicht. Also das läuft auch mit der Powerbank und das wird jetzt auch am Wochenende mal ausprobiert. Das passt auch so eben gerade mit dem Gehäuse der Kamera. Das drückt dann nachher von unten hier vor. Moment, das kann ich auch noch eben zeigen. Da kommt der Blitz hier drauf. So, sitzt. Kann man hier noch festmachen für den Fall der Fälle. Und dann würde die Kamera den auch benutzen. Mal eben einschmeißen. Wo ist er denn? So, die Kamera selber freut sich auch darüber, dass der Blitz da ist. Ich schalte ihn wieder auf ITTL um und läuft. Ihr habt den Buzzer gedrückt. Jetzt macht die Fotobox 4 Fotos von euch. Bitte denkt dran, auf den Kamerablitz zu warten. Los geht's. Bitte lächeln. Sag Spaghetti-Eis.